ich sag mal, wenn es mit dem Golfspielen nicht klappt bei mir, dann werde ich mir seine Wunderkugeln nämlich ausleihen. Und dann werden wir das Ding nämlich richtig nach vorne donnern. So, live aus dem Golfclub Burgwedel zum Quietsche-Entchen Cup 2023. Und ich habe mir Verstärkung geholt. Wie ihr wisst, bin ich zwar begeisterter Golfspieler, das heißt, ich bin kein guter Golfspieler. Aber heute spiele ich mit Raimund. Wir spielen ja Zweier-Scramble, das heißt, der bessere Ball wird gespielt. Ich fülle den Flight auf, Raimund macht den Rest. Erzähl mal, wir sind ja hier heute zusammengewürfelt worden. Wie kommst du in den Golfclub Burgwedel zum Quietsche-Entchen Cup 2023 und was machst du außer auf dem Samstagmorgen hier Golf zu spielen? Ja, also grundsätzlich komme ich her, von weit weg. Von Wien bin ich gefahren diesmal, aber ich bin heute im Zuge meiner Firma Noble Golf hier, habe ich gegründet. Und wir sponsern nicht nur das Turnier, sondern auch die zwei Veranstalter schon seit längerer Zeit. Daher komme ich immer gerne auch wieder in den Norden nach oben, um gemeinsam mit ihnen Golf zu spielen bei ihren Turnieren oder auch mal nur aus Spaß natürlich. Vielleicht kurz, was machen wir als Noble Golf? Wir haben 2019 einen eigenen Golfball entwickelt, den wir eigentlich in ganz Europa mittlerweile verbreiten. Haben auch schon einen zweiten Golfball entwickelt, der vor allem im Long Driving hier und aber auch in den USA mittlerweile schon verwendet wird. Und ja, wir zwei werden heute mal zeigen, was auch mittelmäßige Golfer vielleicht bringen können. Super, weil ich sag mal, wenn es mit dem Golfspielen nicht klappt bei mir, dann werde ich mir seine Wunderkugeln nämlich ausleihen und dann werden wir das Ding nämlich richtig nach vorne donnern. Hier waren ja vor 4 Wochen erst die European Long Drive Championships, da hatten wir auch live berichtet, war ja auch Sky Golf mit am Start, das war hier ein mega Event auf der Anlage und von daher werden wir berichten, wie es gelaufen ist und vielleicht noch einen letzten Satz, warum man eure Bälle kaufen sollte. Naja, wir machen Golfbälle für wirklich jeden, vom hohen bis niedrigen Handicap. Die sind nicht für Tourspieler, die sind wirklich für euch da draußen. Super. Raimund, vielen, vielen Dank. Wir packen uns jetzt warm. Ob es was bringt oder nicht, das wird das Ergebnis nachher zeigen. Aber Spaß werden wir trotzdem auf jeden Fall haben. Und danach trinken wir in Ruhe schönes Bier. Und dann kriegst du noch den Pokal für die weitere Anreise. Perfekt. Davon gehe ich mal ganz stark aus. Und dann melden wir uns von der Runde. Bis später. Tschüss. Alle lieben Birdie.